alle zusammen und herzlich willkommen zurück zu einer neuen Folge Grand Prix 4. Mittlerweile schon die zweite Saison. Und ja, ich habe ja die letzte Saison mit dem Fernando Alonso bestritten in Minardi. Und auch gesagt, wir könnten schon mal nochmal eine Saison starten, aber das mal mit ein bisschen einem stärkeren Team. Weil Minardi schon dazu mal jetzt gerade das beste Auto war und mal schauen, ob wir dann eher in Punkte reinkommen. Und das machen wir jetzt auch. Wir fahren jetzt mit dem Ralf Schumacher und BMW Williams, also mit dem Team fahren wir jetzt in einer neuen Saison und versuchen Weltmeister zu werden vielleicht oder Teamweltmeisterschaft zu holen. Mal schauen. Auch muss sicher vielleicht mal ein paar Podiums, wäre cool. Und ich würde mal sagen, wir legen gerade los. Wir gehen mal ins erste Training rein. Ich hoffe, dass da jetzt natürlich das ganze Wochenende trocken bleibt in Melbourne. Wir sind da jetzt wieder in Australien, logischerweise. Wie ihr seht, ich habe ein neues Mikrofon auch. Ich hoffe, dass der Ton alles drum und dran stimmt. Das ist jetzt auch ein bisschen so ein Testversuch. Sollte es nicht ganz passen, tut es mir leid. Ich versuche das dann wieder aufs nächste Mal anpassen, dass das auch dann alles funktioniert, logischerweise. Und ja, jetzt müssen wir noch umschalten auf die Aussenperspektive. So, oder beziehungsweise so, ich weiß gar nicht, wie man dem sagt. Television. Keine Ahnung. Und dann fetzen wir mal hier raus. Melbourne hat sich ja nie gross verändert, eigentlich so im Verlauf der Jahre. Und ja, ich glaube, Sie müssen die Strecke nicht mehr gross anschauen. Die kennen ihr sicher. Ich würde mal sagen, wir legen gerade los. Ich fetze jetzt mal ein paar Runden und dann sehen wir uns gerade wieder im Qualifying. So, herzlich willkommen zum Qualifying. Wir sind hier jetzt so gerade in der Box. Wir gehen jetzt aber auch gerade raus. Ich bin jetzt ein paar Runden gefahren im Training und es war eigentlich voll okay gewesen. Man merkt schon, dass der BMW dazu mal ein bisschen schneller war als der Minardi. Also, der sich geht ab wie Hölle. Und jetzt muss ich da noch kurz umstellen wieder so. Dann gehen wir da mal raus. Dann schauen wir mal, fetzen wir mal eine Runde im Qualifying hier. Das ist krass, wie schnell das Auto ist. Holy shit. So, let's go ab auf eine schnelle Runde. Ist der Koffer mal schlecht gewesen. Voilà. Ja. Das war schon mal nicht gut gewesen. Ich rette mich schon in die Box und wir sehen uns gerade wieder, wenn ich nochmal auf einer schnellen Runde bin. So, also wir kommen jetzt wieder auf eine schnelle Runde. Wir versuchen wieder unser Glück. Ich muss unbedingt einfach früher abbremsen. Aber weil ich halt einfach so oft F1 2021 spiele, bremse ich einfach immer viel später, weil mit den neueren Wegen halt einfach viel später kannst du bremsen. Aber das geht mit denen leider nicht. Fast auf den Rasen gekommen dort. So, mal schauen, was es für eine Zeit gibt. Wir landen auf P2.
Ein Zettel langsamer als der Juan Pablo Montoya. Österreich! Ich versuche gerade nochmal eine Runde, dass wir ein bisschen mehr pushen. Mal schauen, ob das etwas wird. Oh nein! Oh, okay, jetzt ist es. Gut, also dann würde ich mal sagen, die Zeit geht mir jetzt eben eh aus. Dann würde ich mal sagen, sehen wir uns gerade wieder im Rennen auf der Startaufstellung. Let's go! So, herzlich willkommen zu der Startaufstellung. Wir sehen jetzt, Rubens Barrichello hat sich Pole Position geholt vor Mick Häkkinen und dann kommt der Juan Pablo Montoya und dann der Gianno Trulli. Dann kommen wir auf P5, der Coulthard auf P6, Heidfeld 7, Schumacher 8, Panis, Räikkönen, Heizler, Frenzen, Button, Irvine, Fisichella, Bernoldi, Della Rosa, Verstappen, Alesi, Enge und Fernando Alonso, Jacques Villeneuve und Young am Schluss. Also wir starten von P5 und es regnet volle Pulle, also ein Regenrennen. Wieso immer in Melbourne immer gerade ein Regenrennen? Ja, egal. Wir gehen dann mal probieren. Wir schauen mal, was wir rausholen können. Ich glaube, das wird sehr speziell werden. Aber KI ist am Anfang immer sehr langsam in diesem Game. Also heisst, wir könnten eventuell gerade am Start richtig profitieren. Der Regen kommt uns auch noch gerade zugunsten, würde ich mal sagen. Die Richter sind an. Lange und der Start ist erfolgt. Wir haben einen Solala-Start, sage ich jetzt mal. Okay, da haben wir mal den Trulli. Wow, shit, okay, sorry. Da musst du verdammt früh bremsen. Wow. Das ist rutschig. Oh, hinter mir Berührung irgendwo. Ja, das wird vielleicht ein paar Ausfälle geben hier. Oh, sorry. Der hat sich aber einfach vor mir hergebremst. Oh! Der hat den Hurra blockieren. Oh mein Gott! Mein Gott, ist das rutschig? Ich bin nur am Driften. Wow, der Häkkinen bremst sich da einfach rein. Oh mein Gott, da kann ich jetzt nicht einfach so... Oh, wie die alle am Rutschen sind! Ja, da haben wir jetzt wieder ein paar Plätze verloren. Oh, ich muss die Bremse richtig antippen die ganze Zeit. Weil meine Räder sich gerade blockieren, wenn ich leicht draufstehe. Oh, jetzt bin ich schnell. Oh, jetzt bin ich schnell. Oh! Fuck. Okay. Ich glaube, das wäre es schon gewesen vom ersten Rennen. Also rein theoretisch könnte ich weiterfahren. Oh, da hat es auch noch eine Kollision gegeben. Rein theoretisch könnte ich jetzt weiterfahren. Aber ich glaube, der Aufprall, man hat gesehen, der war schon relativ heftig gewesen, eigentlich. Und das wird kein Auto überleben. Also man soll es immer noch ein bisschen so im Rahmen anschauen. Und darum würde ich sagen, das wäre schon mal das erste Rennen und der erste DNF. Aber oh mein Gott, so Regen ist ja kein Wunder. Wieso muss es wieder regnen? Es ist so typisch. Immer wenn ich das Rennen so etwas mache, kommt es immer regnen. Das ist ja unglaublich. So, also das Rennen ist vorbei. Wir sehen, Rubens Barrichello hat gewonnen vor dem Mick Häkkinen und kommt der Juan Pablo Montoya, also Teamkollege, ist Dritter geworden. Dann hat der Dale Coulthard, Nick Heidfeld, oha, P5, Panis, Villeneuve, Giancarlo Fisichella und wo ist eigentlich... wo ist eigentlich der Dings? Der Michael Schumacher, der ist nur 12. geworden. Okay, krass. Ja, auch er hat ein schweres Rennen ausgesehen. Und dann ja, ist das schon mal die erste Folge gewesen. Da würde ich mal sagen, die nächste Folge ist in Malaysia. Dort sind wir das erste Mal sehr gut gewesen. Dort haben wir sogar Pola geholt, glaube ich. Oder nicht Pol, aber Dritter sind wir, glaube ich, geworden. Aber wir sind sehr schnell auch dort gewesen. Und ja, dann schauen wir mal, wie das nächste Mal wird mit dem BMW von Williams dazu mal.
Und ja, wenn es euch gefallen würde ich mich natürlich immer über eine Bewertung freuen, sowie über ein Abo, wenn ihr es noch nicht gemacht habt und wenn ihr würdet das Video teilen. Und tschüss, sehen wir uns dann eben, wie gesagt, in der nächsten Folge wieder in Malaysia. Und bis dann sagen wir, macht's gut, schönes Tag noch und ciao.